Ciao Leute und da willkommen auf dem Kanal DK Tutorials. Und ja, Quakecraft ist wieder angesagt, es geht grad los und ja, da bin ich der erste Kill. Nicht scheiße, doch scheiße. Ja, ist jetzt schnell gegangen, gar nicht lange warten müssen. Hey, der hat zweimal hat er mitgenommen. Oh, Alter, Mann, ich muss mich weniger aufregen. Aber bis jetzt ist der eine geht schon wieder ab, er ist nicht mehr normal, Mann, nicht mehr normal. Und ja, ich hoffe, die Runde wird nicht allzu schlecht, dass ihr auch etwas gesehen habt. Survival Games, ihr seid der Hit geworden, muss ich sagen, keiner genommen. Habe ich schlechte Phase gehabt, weil morgen habe ich schon wieder ein Double, Mann, oder? Nein, egal. Immerhin einer, das bin ich zufrieden, bin ich zufrieden. Aber alle sind so gut, ich bin Zweite, Mann. Zwar letztes Mal. Zweite wäre nicht so schlecht. Aber es ist echt nicht einfach immer zum Zielen, Mann. Habe ich mal echt noch ein bisschen Problem. Weil ich glaube, erst das 10. Mal das zocke. Okay, 10 Mal ist es so wenig. Ist gleich recht schwer, das Game. Zocken es auch mal. IP vom Server ist unten. Ja, ist unten in der Beschreibung. Könnt ihr im Minecraft eingeben. Ist Premium, aber ist ein geiler Server. Server! What the? Double Kill! Habe ich gemacht. Oh nice, Mann. Ja, jetzt hole ich ein bisschen auf, ein bisschen. Ja, über die Woche habe ich schön genießt, dann habe ich auch gesagt, in Ferien. Meine Wunde halt auch immer mehr da halt vor Operation. Sieht nicht mehr so schlecht aus, zum Glück. Alle so, wow, alt, Mann, du bist krank aus, Mann. Ja, komm, man. Steck's rein, oder? Gibt Schlimmeres, gibt Schlimmeres. Ich habe jetzt hinter mir und ja. So! Von hinten! Scheiße, Mann. Ey, die Death Points müssen echt weg. Sorry, Mann. Es tut mir leid, es tut mir leid. Die reizen ein bisschen. Aber komm, so können wir sehen, wie viel Mal ich gestorben bin. Für euch ein bisschen Kontrolle, wie scheiße ich bin. Ist doch geil für euch, nicht unbedingt. Ist doch euch egal. Toll. Schön, merci, Kollege da oben. Was sind der? Und da kommt jemand. Oh, schau denn mit dem Death Point habe ich es nicht gesehen. Ja, nächste Runde wird es besser sein, hoffe ich. Wo ist jetzt der wieder? Von hinten, wetten wir. Ist typisch. Typisch. Nein, das sind echt alle Huren geworden. Ich gebe mich das Beste. Mit diesen vielen Alter Schwede. Ist echt einfach. Wow, geil, Mann. In der Luft. Ah, da hättest du nicht gedacht, wenn du Cakere. So, aber ich hoffe, wir sterben nicht mehr. Es gibt noch mehr ein paar Death Points. Und das ist nicht allzu geil, würde man so sagen. Dann die alles auf dem Face, Mann. Ich und schieß auf das Face, Mann. Nein, Spaß. Ich grad ein heikel da, zum Umstellen. Alter Mann, ich komme so Girl aber shit paper. Weißt du, so läuft denn das nicht, Mann. Ja, muss ich einfach kurz machen, Mann. Das kann ich auch nicht antun, Mann. Shit, shit. Ein paar sind weg. Double Kill. Ah nein. Schade, hä? Ist schon egal. Da kommt er wieder, dann hätte er mich, Mann. Oh, der eine hat schon 18, 18. Den holen wir noch, nein. Oh, wie hätten der mich, Mann? Etwa mal fehlt es ein bisschen und dann muss man der wieder. So schnell. Wie die wissen, dass sie da, ja. Oh, merci, Mann. Ja, jetzt geht's glaub nicht mehr lang, dann ist es vorbei. Ja, Alter! Das ist ja nicht mehr normal, hä? Boah, jetzt habe ich gerade eine Fuckphase. Fuckphase, nein. Komm bitte, Mann, noch ein paar. Oh, ja, das ist der weit war. Ja, da läuft es gut da. Kommen. Ja, ist wieder der letzte. Immer das Gleiche, Mann. Immer das Gleiche. Ja, dann würde ich sagen, ist jetzt nicht so schlechte Runde gewesen, hat Fun gemacht. Muss ich sagen, ist noch fertig, good game, ja, schreiben wir auch da. Ich bin doch nicht da, der. Ja, komm! Hallo Eize. Ja, dann wäre es eigentlich gewesen für die Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Nicht erst, aber gleich nicht so schlecht, würde man so sagen. Dann würde ich sagen, gehen ab, schöne Leute, gute Zeit, Peace.